in den Tiefen des Internets geschmiedet, von mechanischen Göttern entworfen und mit dem reinen RGB-Licht des Universums gesegnet. Sie ist keine Tastatur. Sie ist die letzte Evolutionsstufe mechanischer Perfektion. In einem Frame aus reduziertem Aluminium, Switches so smooth wie flüssiges Gold und einem Soundprofil, das sich nachts um 3 weckt, nur um es nochmal zu hören. Heute öffnen wir nicht einfach eine Box, wir öffnen ein Portal in eine Welt aus Klicks, Slots und absoluter Tastaturmacht. Bereitet euch vor auf das Unboxing der Unboxing. Okay, epischer Overkill erstmal beiseite, aber hey, wer die M1V3 kennt, weiß, die hat sich so einen Anstieg ehrlich verdient. Also, was haben wir hier? Erstmal die Verpackung. Schlicht, stabil, kein Schnickschnack, gefällt mir. Und dann da ist die. Alter. Das Gehäuse ist komplett aus Aluminium und du spürst es. Gewicht wie ein Ziegelstein, aber sexy. Look at this finish. Reduziertes Aluminium, smooth, keine scharfen Kanten, richtig sauber verarbeitet. Und das Beste, die M1V3 ist Gasket mounted. Das heißt, Federung Deluxe fühlt sich an wie Tippen auf einer Wolke. Mit Stil. Diese Version kommt übrigens bare-boned, also ohne Switches und Keycaps. Aber keine Sorge, ich habe ja mal was vorbereitet. Jetzt kommt der Moment, auf den jeder Tastatur-Nerd wartet. Der Sock-Test. Kopfhörer auf, Volume hoch und hör dir das hier an. Klingt besser als meine letzten 5 Sprachnachrichten. Und glaub mir, ich gebe mir Mühe beim Aussprechen und Betonen. Fazit nach dem ersten Eindruck. Die Arco Monstri M1V3 ist eine absolute Ansage. Top-Verarbeitung, geiles Design, komplett anpassbar und ready für jeden, der ein bisschen mehr will als Plastik und RGB Overkill. Sie ist clean, massiv und einfach eine verdammt geile Basis für dein Custom Setup. Ich baue die gleich zusammen, mache einen längeren Soundtest und zeige euch das fertige Setup im nächsten Video. Bis dahin, lasst gern ein Like da, wenn euch das gefallen hat, und schreibt in die Kommentare Team Clicky oder Team Zock. Danke fürs Zuschauen, wir sehen uns im nächsten Level der Tastatur-Evolution. Peace.